Chucky und der Geist. Schatz, geh schlafen. Okay, Mama. Gute Nacht. Ihr werdet alle sterben. Nimm deine Tochter weg. Sonst passiert dir das, was meiner Tochter passiert ist. Ein großes Feuer bricht aus. Ha, ha, ha. Und schon wieder hab ich was angestellt. Ha, ha. Nein, ich werde Rache nehmen. Nein. Vielen Dank. Vielen Dank für die Blumen. Vielen Dank für diese schöne Zeit.